Kyria, Kyria, Eleison, Kyria, Kyria, Eleison. Christus spricht, ich bin das Licht der Welt. Wie selbstverständlich drehen wir den Hahn auf und es sprudelt frisches Wasser. Wasser rieselt durch unsere Duschen. Es rauscht in den Toiletten und wässert unsere Gärten. Gott, wie wunderbar ist deine Schöpfung. Wasser erreicht uns aus der Talsperre im Harz oder aus den Brunnen von Bad Liebenwerder. Gott, manche Flüsse im Ort führen schon seit mehreren Jahren wenig Wasser. Das macht uns Angst. Mancher Brunnen ist schon leer. Gib uns gute Ideen, dass wir die natürlichen Ressourcen sorgsam nutzen. Und gib uns Mut und Kraft zur Sparsamkeit. Herr, lass uns immer wieder über deine Schöpfung staunen, damit sie uns belebt und am Leben hält wie frisches Wasser. Amen. Amen. Dona nobis passen in terra. Dona nobis passen domine. Dona nobis passen in terra. Dona nobis passen domine. Dona nobis passen domine.